Herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Und zwar wollte ich euch heute so diesen Slime hier zeigen und aufmachen. Und der heißt Squish Slime. Und jetzt mache ich ihn mal auf. Ich glaube, das geht so. Ja. Und sorry Leute, das war gerade nur jemand, der mich aus Versehen gerufen hat. Ja, ich habe es schon mal so ein bisschen aufgekriegt. Und dann muss ich das halt noch so machen. Und hier ist das Schweinchen drüber. War es so aufgemacht. Ich kratze mich da, weil mich da juckt. Und jetzt muss man das alles noch aufmachen. Und dann zeige ich euch den Schleim. Oh shit. Ich krieg das nicht auf. Wartet kurz. Leute, ich habe es jetzt aufbekommen von dieser Folie. Und ja, jetzt mache ich den Slime auf. Den Squishy Slime. Oh mein Gott. Das ist so waffelig und cool. Oh, aber stinkt richtig. Oh mein Gott, der ist so schleimig, so schleimig. Oh, jetzt brauche ich nicht mehr ihn rauszunehmen. Okay, jetzt nehme ich das Schweinchen einfach und drück das und tue es rein. Oh mein Gott! Seht ihr es? Oh! Ich habe pinke Katze. Das ist so geil! Hier ist das Pinke und er. So geht es nicht. Und den gibt's nur für 2 Euro in Müller. What the fuck? Pinker Slime. Das furzt auch ein bisschen. Ups. So. Und dann nochmal. Ey, wenn ihr denkt, ich schaffe es, den ganzen Slime hier in das Schwein zu kriegen, dann müsst ihr es in die Kommentare schreiben. Und wenn nicht, dann müsst ihr schreiben. Ich glaube nicht, dass du es reinbekommst. Ja, aber jetzt seht selbst. Okay. Okay, sieht schon mal gut aus. Okay. Okay, gleich habe ich alles drin. Ups. Es furzt immer so komisch. Ist ein Furzler. Oh mein Gott, ich habe fast alles drin. Noch so ein bisschen fehlt. Oh mein Gott. Das ist der geilste Slime der Welt, den ich je gesehen habe. Oh mein Gott, okay. Ich habe fast alles drinnen. Ich hab Kotze. Wusch. Rein mit dir. Slime. Rein mit dir. Okay. Guck mal, so wenig nur noch. Und schaff ich's? So. Scheiße, ich krieg nicht alles rein. Nur noch so wenig, oder? So. Und. Oh, scheiße. Egal,
Oh mein Gott, der furzt richtig. Okay, und jetzt? Oh. Wenn ich alles reinbekommen habe, dann sehen wir uns wieder. Leute, ich habe den ganzen Schleim jetzt da reinbekommen. Quick, quick. Okay, jetzt nicht den ganzen. Ich habe ein bisschen geschummelt. Hier habe ich ein bisschen rausgetan. Oh, ist das ekelhaft. Wie Popel. Popel ist sehr ekelhaft. Ui. Ui, ui, ui. Oh, ihr seht es gar nicht. Ui. Ui, ui, ui. Ich liebe einfach diesen Slime. Und raus mit dir. Raus. Da kommt die Kotze raus. Ui. Wie geil ist das denn? Oh, das ist das Geilste, was ich in meinem ganzen Leben schon gesehen habe. Wusch, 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 wusch. Und jetzt. Oh mein Gott, wie geil. Okay. Und ja, wenn dir das Video gefallen hat, dann zeig es mir mit einem Daumen nach oben, damit ich weiß, ich soll mehr solche Videos machen, wo ich Slime zeige, wie man selber Slime machen kann, essbaren Slime, ja, und einen netten Kommentar schreiben. Abonnieren nicht vergessen, damit ihr kein einziges Video von mir verpasst, weil dann wird ihr immer davon benachrichtigt. Und ja, oh, das ist so geil. Und natürlich würde ich mich für diese allen Sachen freuen. Und dann sag ich mein Schweinchen und mein Slime mal tschüss.